Diese Sexshops, die machen ein Riesengeschäft momentan. Riesengeschäft. Was? Was? Ja, weil doch jetzt diese ganzen Puffs, diese ganzen Dinge, das ist ja alles zu. Ist jetzt alles verboten aus hygienischen Gründen. Alles zu. Da war ich vor 25 Jahren mal, war ich mal drin. Da war alles picobello, astrein, frisches Bier, einwandfrei war das. Das ist doch net 25 Jahr her. Da waren mir erst letzte Woch bei der Olga. Was für eine Olga? Ja, die Olga. Ja, doch nicht wegen der Sauberkeit, wegen der Übertragung. Da haben sie alles übertragen. Da war erste Bundesliga, zweite Bundesliga, astrein war das da. Das ist jetzt alles zu, alles geschlossen, alles zu. Ja, auch Swingerclubs zum Beispiel, auch zu. Ah, die muss ich aber noch nie mögen, dieses Gedudel, gell? Zum Beispiel diese aufblasbaren Sexpuppen, gell? Alles ausverkauft. Ganz Deutschland, alles ausverkauft. Und mir hat's meine erst zerrissen. Hast du die alle aufgekauft? Ich möcht das nicht. Die haben immer so einen stierigen Blick drauf. Wer? Diese Puppen, die schauen immer gleich, immer so. Woher weißt jetzt du das? Ja, so halt. Das stimmt ja überhaupt nicht. Heutzutage gibt es da so richtige Hightech-Puppen, die können sogar reden. Bitte nicht, bitte, bitte nicht. Was redet dann die so? Ja, was weiß ich? Keine Ahnung, halt so. So, halt so, ja, ich besorg's dir und solche Sachen. Okay. Halten die dann auch ein Bier? Ja, natürlich nicht. Das ist eine Puppen. Wie sollen die dir ein Bier holen? Hat einer von euch zufällig ein Flickzeug? Friseur, Nagelstudio, Solarium, Kosmetikstudio, alles zu, alles geschlossen. Wie lang? Ja, keine Ahnung, das weiß kein Mensch. So lange, bis wir wieder raus dürfen. Also 2 Wochen mindestens. Erwin, ich bräuchte ganz dringend ein Flickzeug. Hast du ein Flickzeug daheim? Ja, das wär brutal, wenn ein Karl-Heinz sei Frau, wenn die 2 bis 3 Wochen nicht zum Friseur gehen kann. Pah, die schaut ja jetzt schon aus wie so ein explodierter Handbesen. Also bei den Tschechen zum Beispiel, da ist Becherovka, Gleitcreme und Küchentücher ausverkauft. Bei den Franzosen Rotwein und Kondome und bei den Holländer Marihuana. Ausverkauft. Ja, der Tscheche, der sauft sich an, der Holländer, der raucht sich zu, und der Franzose, der sauft sich zu und danach wird gevögelt. Ganz einfach. Und dann wieder von vorn. Warum wohn ich eigentlich nicht in Frankreich? Das tät dir auch nichts nützen. Schau, dass du dein Flickzeug kriegst. Wieso in Tschechien Küchentücher und Flickzeug? Warum? Ja, Gleitcreme und Küchentücher bei den Tschechen. Die dürfen nimmer raus, die haben Ausgangssperre. Also, und dieses YouPorn, die haben ja für jeden Tschechen diesen Premium-Account freigeschalten, YouPorn. Haben die, ja, jeder Tscheche, frei. Was ist denn YouPorn? Was ist denn das? Das verstehst du nicht. Da brauchst du dann keine Puppe mehr. Braucht er dann nimmer. Und in Deutschland? Was ist da ausverkauft? Mehl, Nudeln, Klopapier. Klopapier? Klopapier? Ja, total bescheuert. Echt, total dumm. Ja, die backen erst einen Kuchen, dann einen ganzen Eimer voll Spaghetti Bolognese, dann zum Scheißen und dann ins Bett. Ganz normal. Hat jetzt jemand von euch ein Flickzeug? Na! Gleitcreme auch nicht?